Hallo, heute erzähle ich euch meine Lagerfeuergeschichte für den Club der Komplizen. Mein Name ist Thorsten Romagnac. Ich komme aus Bielefeld, bin 50 Jahre alt, verheiratet, ja, und bin seit einem Dreivierteljahr sozusagen auch ein Komplize. Meine Geschichte beginnt im September 2011. Ich liege an einem Strand auf Formentera in Spanien, auf der kleinen Baleareninsel kriegte ein Kribbeln in den Beinen, wie so Ausfallerscheinungen. Und ich war sehr, sehr verunsichert. Ich dachte schon, ist aber komisch und ging auch nicht richtig weg. Aber wir hatten noch ein paar Tage auf der Insel und ich habe das dann so ignoriert und war dann so, wir sind wieder nach Hause geflogen. Ich bin dann auf Raten meiner Frau zu einer Akupunktmassage gegangen, die Sonja immer gut macht in Bad Oeynhausen. Und die hat das auch geschafft, innerhalb von 2 Terminen das wegzubekommen. Ich hatte dann plötzlich eben kein Kribbeln mehr in den Füßen und in den Beinen und alles war wieder gut. Das ist jetzt noch nicht so spannend, sondern das Spannende kommt erst 3,5 Jahre später, denn ich habe mich immer zwischendurch noch behandeln lassen von der Sonja, eben nach Pencil Akupunktmassage. Und es gab so einen Anlass, ich war sehr unruhig, ich war so ein bisschen rappelig, wie ich es immer so schön sage. Und ich bin zu ihr hingefahren, habe ihr das erzählt. Und gesagt, Mensch, irgendwie, ich weiß nicht, ich komme da nicht hinter, könntest du mich vielleicht irgendwie beruhigen? Und dann kam die entscheidende Frage, die ich ihr dann stellte. Und ich muss vorausschicken, ich bin jetzt nicht jemand, der sehr spirituell ist. Ich bin auch nicht jemand, der so esoterische Gedanken hat. Nee, eher nicht. Aber ich habe Sonja diese Frage gestellt, die dann mein Leben verändert hat. Und zwar habe ich gefragt, sag mal, kann es sein, dass im Universum irgendwas im Gange ist? Und sie meinte, ja, also ist ganz viel los, Planetenkonstellationen, Sonnenstürme. Und sie sagte so, wieso fragst du mich das genau? Ich sagte, ja, ob das irgendwie zusammenhängt mit dem, dass ich so nervös bin, dass ich so rappelig bin. Und sie so, ja, das kann gut sein. Und dann stellte sie mir eine Gegenfrage und die hieß, sag mal, könnte es sein, dass du hochsensibel bist? Ich so, was? Was ist das überhaupt? Sagt sie, Menschen reagieren manchmal sensibler als andere Menschen auf gewisse Dinge. Und es könnte sein, und sie vermutet, dass ich eben hochsensibel bin oder hochsensitiv und auf diese Planetenkonstellation, Sonnenstürme reagiere. Gut, normalerweise sollte man nach so einer Behandlung sich erstmal ruhig verhalten, sprich sich ein bisschen ausruhen. Ich habe gesagt, nee, da musst du gleich sofort recherchieren und gucken, was das überhaupt ist. Ich nach Hause gefahren, an den Computer und natürlich gegoogelt und geschaut, was ist das überhaupt Hochsensibilität. Und da gibt es auch Tests, die man machen kann. Die sind jetzt, oder zu dem Zeitpunkt waren die nicht so wissenschaftlich belegt, aber ich habe es gemacht und ich dachte mir so, okay, das geht schon mal in eine ziemlich komische Richtung, hätte ich nicht gedacht. Aber was ich besonders erkannt habe, war, dass ich plötzlich mein Leben verstand. Und ich verstanden habe, dass genau mein Leben so verlaufen ist, weil ich möglicherweise hochsensibel bin. Ja, und ich bin immer wieder und immer tiefer in diese Geschichte eingegangen, habe immer weiter recherchiert, habe mir ist auch ein Stein vom Herzen gefallen, weil ich endlich wusste, also daran könnte es liegen, dass ich so bin, wie ich bin. Ja, und
dann merkte ich, dass es ja nicht nur mich davon gibt. Also ich bin jetzt kein medizinisches oder was auch immer Weltwunder, nein, natürlich nicht, sondern dass ganz, ganz viele Menschen hochsensibel sind. Und zwar zwischen 15 und 20% der Weltbevölkerung. Und ich muss da voranschicken, ich habe sehr unter Vorgesetzten, also in der Schule schon, im Kindergarten bereits, aber auch in der Schule, dann meine Ausbildung und da, wo ich dann gearbeitet habe in dem Unternehmen, sehr gelitten, weil ich immer gedacht habe, warum verstehen die mich nicht? Also die Zusammenhänge sind doch klar und warum nehmen die meine Ideen nicht auf und so weiter und so fort. Und diesen Zusammenhang habe ich dann nochmal in den Kontext Hochsensibilität gestellt. Und habe gesagt, okay, dann werden ganz, ganz viele Leute in den Unternehmen sitzen, natürlich auch Selbstständige, und werden genauso denken und genauso Probleme haben mit ihren Vorgesetzten oder mit den Kollegen oder was auch immer oder den Rahmenbedingungen. Ja, und dann habe ich ein Konzept geschrieben und das ist heute Stand der Dinge in ein Unternehmen geflossen. Das heißt, ich habe ein Unternehmen aufgebaut und arbeite heute, und das ist, ich komme jetzt auch schon zum Ende meiner Story, meiner Geschichte, arbeite heute als Organisationscounselor, basierend auf dem Star Trek Serie Next Generation. Und dort gibt es eine Schiffscounselorin, die Diana Troy. Und sowas installiere ich bzw. erkenne ich solche Menschen in den Unternehmen und bilde sie dann weiter zu Organisationscounselern, so wie die Diana Troy auf der Enterprise als empathisches Bindeglied zwischen der Crew und Captain Picard. Ja, das war meine kurze, kleine Lagerfeuergeschichte für euch. Ich hoffe, sie hat euch gefallen und ich würde mich freuen, wenn wir uns im Rahmen der Club der Komplizen vielleicht auch mal persönlich kennenlernen, für die, die das Video geschaut haben. Ich wünsche euch noch einfach einen tollen Tag und bis dann. Tschüss, euer Troja.